Ins Handwerk gefuscht von Beate Behrendt-Weiß. Reden wir mal über Redewendungen, zum Beispiel rund um das Handwerk und all jene, die es ausführen. Denn in der Tat gibt es viele geflügelte Worte, die ihre Wurzeln in der langen Tradition von Fuhrleuten, Schmieden, Maurern oder Müllern haben. Die haben ihr Handwerk beherrscht, lange bevor der moderne Mensch auf der Leitung stand oder eine kurze Zündschnur hatte. Während früher der Heizer noch eine Schippe drauflegte, wenn es höchste Eisenbahn war, schalten heute viele lieber einen Gang runter. Aber wer ein Drahtzieher sein will, muss auch auf Draht sein und sein Handwerk verstehen. Genau deshalb sind Lehrjahre keine Herrenjahre und noch keine Meister vom Himmel gefallen. Erst wenn alles im Lot ist, darf der Maurer auf den Putz hauen, der Orgelbauer alle Register ziehen, der Schreiner dicke Bretter bohren oder der Buchdrucker etwas abkupfern. Und Klappern gehört dazu, wenn das Handwerk den goldenen Boden bescheren soll. Das Klappern des Webstuhls, des Mühlrades oder auch der Hammer beim Schmied. Sie alle haben gelernt, nicht den Faden zu verlieren, Wasser auf ihre Mühlen zu leiten und heiße Eisen zu schmieden. Von ihrer Konkurrenz lassen sie sich jedenfalls nicht ins Handwerk pfuschen. Stattdessen nehmen sie diese Dünnbrettbohrer an die Kandare, in die Mangel oder gleich in die Zange. Es sei denn, diese sind behämmert und man kann sie nicht mal mehr mit der Kneifzange anfassen. Auf jeden Fall sind es immer die Handwerker, die sich ins Zeug legen, den Karren aus dem Dreck ziehen, den Nagel auf den Kopf treffen und bei Bedarf die Daumenschrauben anziehen. Und zwar pünktlich wie die Maurer. Wer eine Schraube locker und was auf dem Kerbholz hat oder blau macht, wie es einst die Färber, denen wird schnell das Handwerk gelegt. Das heißt, sie erhalten Berufsverbot und werden aus der Zunft ausgeschlossen. Ja. So, genug geredet und gewendet, ehe andere uns am Stuhl sägen, machen wir lieber Nägel mit Köpfen und zeigen ihnen, wo der Hammer hängt. Den Rest kannst du halten wie ein Dachdecker oder wie seinerzeit die Fuhrleute. Heute Hü, morgen Hott.